Sind Babys unbeschriebene Blätter, denen man soziale Werte und Normen eintrichtern muss? Oder kommen sie schon mit solchen auf die Welt? Neulich sah ich in der Bäckerei eine Mutter, deren Kleinkind von der Frau an der Kasse mit einem Keks beschenkt wurde. Raten Sie mal, was die Mutter zu ihrem Kind sagte. Genau. Wie sagt man? Und das Kind antwortete brav, »Danke wel.« Diese Mutter hatte wohl Zweifel, was angeborene Freundlichkeit angeht, oder sie lehrte ihr Kind, Dankbarkeit in Worten auszudrücken. Aber was ist nun dran am Gedanken, Kinder verhalten sich von Natur aus sozial? Oder gibt es geborene Zyniker? Und wenn Zynismus nicht angeboren, sondern angelernt ist, welche Blütenessenzen können das ursprüngliche Vermögen zu Mitgefühl, Rücksicht und Gerechtigkeitssinn wieder in uns zum Leben erwecken? Schauen wir es uns einmal genauer an. Man muss schon ein bisschen einfallsreich sein, wenn man Babys deutliche Antworten auf ganz spezifische Fragen entlocken will. Genau das waren aber die Forscher, die wissen wollten, ob sie von Grund auf eher kooperativ oder egoistisch seien. Sie zeigten ihnen kleine Filmchen mit einer comicartigen Figur, die sich mühte, einen schweren Klotz den Berg hinaufzuschieben. In einer Variante kam dem tapferen Klotzträger eine andere Figur entgegen, die ihn regelmäßig den Berg wieder hinunterschubste. In der dritten Version schließlich erschien ein Helferlein, das den Klotzträger unterstützte und ihm half, sein Ziel zu erreichen. Nun durften sich die 6-monatigen Babys entscheiden, welche Figur sie bevorzugten. Wen möchtest du gerne sehen? Die garstige oder die freundliche Figur? Sie entschieden sich zu 100% für das Helferlein und kniffen beim Fiesling die Augen zu. Wiederholte man den Versuch ein halbes Jahr später mit denselben Kindern, fanden schon 10% den Gegenspieler interessanter. Innerhalb dieses halben Jahres hatte eine Veränderung ihres Denkens eingesetzt. Ein 2-jähriges Mädchen schaffte es in die niederländischen Schlagzeilen, weil es ihr gelungen war, ihrem Bruder das Leben zu retten. Der war in die Güllegrube des elterlichen Bauernhofs gestürzt, die man versäumt hatte abzuschließen. Das kleine Mädchen, das gerade erst laufen und sprechen gelernt hatte, stürmte zu ihrem Papa und brüllte, »Thomas, Wasser!« Das reichte, um ihn zu alarmieren, seinen Sohn aus der Grube zu retten und ein Happy End feiern zu können. Was oberflächlich betrachtet als eine Kleinigkeit erscheinen mag, beweist die Komplexität des Denkens einer erst 2-Jährigen. Das Unglück als solches zu erkennen, zu wissen, selbst nicht zu direkter Hilfe imstande zu sein, sie hätte genauso gut hinterherfallen und ebenfalls ertrinken können, und für Hilfe zu sorgen, das ist eine bemerkenswerte Abfolge von Erkenntnissen und Handlungen, angetrieben vom spontanen Wunsch, ihrem in Not geratenen Bruder zu helfen. Mit 3-4 Jahren differenziert sich das Helfen nach inneren Wertungen. Im Kindergarten gab man Mutter und Kind Puzzles, wobei jedoch eines der Teile von Mamas Puzzle sich im Kästchen des Kindes befand. Bat Mama um das ihr fehlende Teil, bekam sie es selbstverständlich. Auch Bruder oder Schwester erhielten es, sofern sie sich nicht gerade gezankt hatten. Anders sah das mit Fremden aus. Diese mussten schon freundlich lächeln und nett fragen, wollten sie etwas haben. Zeigte man den Kindern vor dem Versuch eine Person, die in einem Film einem Kind ein Puzzleteilchen stahl und es einschüchterte, hatte diese Person wenig Chancen auf das Entgegenkommen des Kindes und auch das Lächeln half dann nicht mehr. Es sieht so aus, als besäßen Kinder ein natürliches Gefühl für Hilfe und Kooperation. Dem stehen gutmeinende Eltern gegenüber, die ihr Kind auf den Ernst des Lebens vorbereiten wollen und jegliche Kuschelpädagogik
kontraproduktiv finden. Der Mensch ist dem Menschen ein Wolf. Das muss man halt berücksichtigen bei der Aufzucht des Nachwuchses, damit dieser lernt, sich in einer feindlichen Umgebung durchzusetzen. Kinder werden entsprechend auf Leistung und Konkurrenz gedrillt. Und wenn sie sich schließlich in einer feindlichen Umgebung wiederfinden, ist die Vorhersage eingetroffen. Man könnte sie auch eine selbsterfüllende Prophezeiung nennen. Natürliche Impulse des Miteinanders, des gemeinsamen Handelns und der gegenseitigen Unterstützung entstehen von ganz allein aus den Erfahrungen neu und sogar Ungeborener, die alleine gar nicht überleben könnten und deswegen auf Hilfe angewiesen sind und diese Lektion verinnerlichen. Dann gibt es aber auch andere, die das für naiv halten und dem Überleben in der Welt hinderlich. Werden die Kinder erst konfrontiert mit dem bitteren Ernst der Wirklichkeit, erledigt sich das ja sowieso von selbst, meinen sie. Jeder andere ist der Wolf. Oder andersherum, jeder ist sich selbst der Nächste. Der Umgang wird von statt vom Vertrauen geprägt und das Ganze als natürlicher Zustand betrachtet. Darauf beruht übrigens unser gesamtes Wirtschaftssystem, genauso wie das kommunistische, wo Lenin fand, Vertrauen ist gut, Kontrolle ist besser. Er hätte auch formulieren können, Vertrauen ist gut, Misstrauen ist besser. Alles andere sei Träumerei, Utopie und Naivität. Wie es sich allerdings auswirken könnte, wenn man es wirklich ernsthaft probierte, eine Vertrauenskultur zu etablieren, darüber wissen wir nicht viel, denn bisher haben sich die Zyniker immer durchgesetzt, die den Menschen für ein schlechtes Wesen halten, das streng kontrolliert werden muss, damit die Gesellschaft nicht aus dem Ruder läuft. In der Wirtschaft gibt es noch ein zweites ebenso wichtiges Gesetz. Da heißt es, Stillstand ist Rückgang, also schlecht. Was hält eigentlich Ihren Bäcker davon ab, seine Brötchen mit Schimmelpilzen zu infizieren, damit Sie tags drauf nicht wieder aufbacken, sondern bei ihm neue kaufen? Und Ihren Automechaniker davon, Ihre Bremsleitungen anzubohren, weil er am Verkauf eines Neuwagens mehr verdient als an der Reparatur Ihres Gebrauchten? Gute Waren zu produzieren bedeutet auch, haltbare Waren herzustellen. Das fördert jedoch den Stillstand, denn man kann nicht mehr als ein Brot essen oder ein Auto fahren. Man hat länger was davon und gibt sein Geld erst später aus. Der Umsatz würde stagnieren, wenn immer nur dieselben Leute regelmäßig bei demselben Bäcker einkaufen oder denselben Mechaniker mit Reparaturen beauftragen. Das führte doch zu Stillstand, ergo Rückgang, Ergebnis Pleite. Darf man Statistiken glauben, geht 1/3 der Schulkinder in Deutschland mit Angst im Bauch zur Schule. Die Hirnforschung sagt, dass Angst blockiert, die Lernfähigkeit beeinträchtigt und einen jeglicher Kreativität beraubt. Mit anderen Worten, dumm macht. War das eigentliche Ziel der Schule nicht, Kinder schlau zu machen? Oder habe ich da etwas falsch verstanden? Dumm, blockiert, misstrauisch, konkurrierend und sich auf keinen Fall mit dem Erreichten zufrieden geben. Könnte man es jemandem, der so erzogen wurde und das Bäckerhandwerk erlernt hat, überhaupt noch übel nehmen, wenn er die Brötchen vergiftete? Was war zuerst da, der Betrug oder das Misstrauen? An dieser Stelle muss man wissen, dass Erfahrungen Strukturen bilden. Wiederholte Frustrationen bewirken negative Überzeugungen über sich selbst. Gehe ich voller Angst zur Schule, kann innerlich blockiert die richtige Antwort nicht geben und werde dann dafür auch noch abgestraft, entsteht das Selbstbild, ich bin halt doof, ich kann's einfach nicht, ich habe 2 linke Hände, ich bin nun mal unsportlich, unmusikalisch und sonst irgendwas. Die Selbstabwertung bringt das Weltbild in Übereinstimmung mit der Erfahrung und sorgt auf diese Weise dafür, dass es kongruent bleibt und man sich bestätigt fühlt, wenn man versagt. Hab ich's doch gewusst.
So schräg es auch erscheinen mag, das Belohnungssystem im Kopf springt an und schüttet Dopamin aus, genau wenn man es gerade vergeigt. Denn diese Erfahrung bestärkt das Selbstbild und sei es das Negative. Recht zu behalten ist nicht wirklich immer eine gute Sache, auch wenn man sich innerlich dafür belohnt und es deshalb immer wieder anstrebt. Und je öfter man auf eine solch destruktive Weise Recht behält, desto tiefer fräst sich die Gewissheit, ein Loser zu sein, in die eigenen Überzeugungen. Das ist es, was es so schwer macht, alte Überzeugungen und damit verknüpfte Verhaltensweisen und Gewohnheiten abzulegen. Selbstsabotage kann ein Garant der Bestätigung unseres negativen Weltbilds sein. Und wer möchte schon anderen vertrauen, wenn er nicht mal sich selbst vertraut? Ich fühle mich bestätigt, wenn ich betrogen werde. Siehst du, ich hatte recht, die Menschen sind schlecht. Wenigstens dieser Trost bleibt einem. Das ist auf jeden Fall eine erworbene Einstellung. Kein Mensch wird als Opfer geboren. Zum Opfer wird man gemacht. Und um irgendwie damit klarzukommen, statt innerlich daran zu zerbrechen, identifiziert man sich damit. Die Welt muss doch irgendeinen Sinn ergeben, stimmig und erklärbar sein, damit ich, kleines Menschlein, einen Kompass habe, der Orientierung bietet. Die Alternative wäre ein unerträglicher Riss im Weltbild. Die Menschen sind gut, nur ich bin der Idiot? Das ist das Ticket für die Depression. Ironischerweise können wiederholte Beweise fürs Versagen, ganz gleich ob durch andere oder einen selbst zu verantworten, ebenfalls dazu führen. Man sitzt in der Falle, die man sich aber wenigstens erklären kann. Mir hat eine Tracht Prügel auch nicht geschadet. Sollten Sie dieser Ansicht sein, tut es mir leid, Ihnen entgegnen zu müssen. Doch, hat sie. Sie hat nämlich zur Ausbildung dieser Überzeugung geführt, die ihrem Selbstschutz dienen soll. Tatsächlich hat die Prügel aber Angst gemacht, dadurch blockiert, Kreativität geraubt und misstrauisch gemacht. An dieser Stelle drohte ein anderer Riss im Weltbild, denn die mich lieben und aufziehen, können keinesfalls böse sein. So etwas können Kinder nicht ertragen. Also übernehmen sie die Verantwortung für das Geschehen. Sie fühlen sich schuldig, ihre Eltern veranlasst zu haben, sie zu schlagen. Am Ende denken sie, die Welt sei ein schlechter Ort und das Schlimmste daran sind die Menschen, denn die machen sie dazu. Beschäftigen wir uns doch stattdessen lieber mit den Faktoren, die förderlich sind, anstatt zu blockieren. Genau wie Erfahrungen des Gegeneinanders zur Entwicklung entsprechender Überzeugungen führen, helfen positive Erfahrungen bei der Kultivierung eines solidarischen, stützenden und liebevollen Miteinanders. Ein Haken dabei ist, dass unser Überlebenssystem schneller und intensiver reagiert als unser Ruhenerv, weshalb der Aufbau des Selbstbewusstseins, der inneren Stärke, positive Beziehungen so zu kultivieren, dass andere davon inspiriert werden, viel häufigere Wiederholungen entsprechender Erfahrungen erfordert. Sie brauchen 100-mal so viele positive Erlebnisse zur Entwicklung von Vertrauen wie für die Entwicklung von Misstrauen. Denn das kommt ganz von selbst, wenn Sie auf dem Nachhauseweg im Dunkeln zusammengeschlagen werden. Versuchen Sie doch beim nächsten Nachhausegehen dieselbe Strecke zu nehmen und ganz entspannt zu bleiben. Vielleicht kehrt die ursprüngliche Entspannung nach 100 weiteren Erfahrungen, nicht belästigt zu werden, zurück. Was wir zunächst dafür benötigen, ist die Offenheit für die Möglichkeit, uns geirrt zu haben, also nicht recht gehabt zu haben, wonach wir doch so sehr streben. Das ist schwer, denn es beinhaltete die Möglichkeit, kein Loser zu sein und damit die Erkenntnis, sich vielleicht ein halbes Leben lang so verhalten und entsprechend die passenden Erfahrungen selbst hervorgerufen zu haben. Und Dopamin gibt's dafür auch nicht. Was glauben Sie, weshalb gerade Leute beklaut werden, die so aussehen, als würden sie sich nicht wehren?
Das Misstrauen gepaart mit dem Gefühl, es irgendwie verdient zu haben, übers Ohr gehauen zu werden, kann wie eine Einladung wirken. Gesetzt den Fall, Misstrauen und Zynismus seien also nicht angeboren, dann sollte es doch irgendwie möglich sein, die ursprüngliche Haltung des Ich helfe dem kleinen Klötzchenträger, seine Last den Berg hinaufzutragen, auch wenn ich gar nichts dafür bekomme, irgendwo in sich selbst wiederzufinden. Hilfe existiert, zum Beispiel in Form der Blütenessenz des echten Springkrauts. Das ist unter den Blütenmitteln der Prototyp des Misstrauens. Aus Erfahrung vorsichtig geworden, damit durchgekommen, sich jedermann weit möglichst vom Halse zu halten und das Bedürfnis nach Nähe zu verleugnen, da hat man sich auf einem Niveau gerade so über Null eingepegelt. Keine Höhepunkte, aber auch keine verheerenden Niederlagen. Betroffene sind oft bereits zu verletzt, als dass sie weitere Verletzungen ertragen könnten. Also meidet man die Mitmenschen und gibt sich mit dem Status quo zufrieden. Die Option, sich zu öffnen, erscheint furchterregend. Jemanden an sich heranzulassen, jagt Angst ein. Dann lieber allein sein. Die Welt ist schlecht und den Mitmenschen kann man ja nicht vertrauen. So sieht er aus, der Zustand, in dem man sich hineinmanövrieren kann, wenn einem in frühester Kindheit nicht die notwendige Selbstverständlichkeit des Umsorgtseins und Geliebtwerdens zuteil wurde. Wenn man stattdessen vernachlässigt, ignoriert oder gar gequält wurde. Das natürliche Füreinander-Dasein bekommt dann keine Chance. Der Klötzchenmann soll doch sehen, wie er zurechtkommt. Warum sollte ich dem helfen? Mir hilft doch auch keiner. Das sich verstecken und nicht erwischen lassen dagegen wird gepflegt und perfektioniert. Will jemand sich aber wieder als das ursprüngliche soziale Wesen erfahren, als dass er auf die Welt kam, muss er dem Vertrauen eine Chance geben. Er muss sich der Möglichkeit öffnen, die Welt als einen guten statt einen feindseligen Ort zu betrachten. Echtes Springkraut ermutigt dazu, Urvertrauen für möglich zu halten. Das ist der erste Schritt. Wer einmal gelernt hat, wie angenehm es sein kann, sich vom Nachbarn die Heckenschere leihen zu können, statt über den die Grundstücksgrenzen überragenden Ast streiten zu müssen, der will nicht mehr zurück in den alten Zustand. Vertrauen macht einfach viel mehr Spaß als Misstrauen. Womit wir bei Zinnie wären. Das ist nämlich eine Spaßessenz. Sie ist für all diejenigen, denen das Lachen vergangen ist, die so vorsichtig geworden sind, dass sie allzeit wachsam jeden Schritt und jede Handlung erst lange durchdenken, bevor sie überhaupt etwas tun. Von Spontanität kann bei Kontrollfreaks natürlich keine Rede sein. Im Innern sind sie dennoch überzeugt, eher trübe Tassen zu sein. Deshalb tendieren manche Leute eher zu Nachtarbeit per Überstunde und stellen sich tapfer dem Konkurrenzkampf des Arbeitsmarktes auf Kosten des Spaßes und der Lebensfreude und bekommen ihre Dosis Dopamin, wenn der Kollege sie mit dem Allerwertesten nicht anschaut. Das Schöne, was Zinnie für sie bewirken kann, ist, sich ein bisschen von sich selbst lösen zu können, aus sich herausgehen zu können, sich wie von außen betrachten und sogar über sich selbst lachen zu können. Wer sich nicht so wichtig nimmt, kann auch das Leben leichter nehmen. Das Lachen produziert nämlich ebenfalls Dopamin. Und wenn mir klar wird, dass ich eine Wahl habe zwischen finsteren Blicken und fröhlichem Lachen, dann bekomme ich so eine Idee, wofür ich mich wohl entscheiden werde. Vertrauen ist gut, Kontrolle ist besser? Schon, aber der innere Zwang, alles kontrollieren zu müssen, raubt einem die Lebensfreude. Kommen wir jetzt zum Grande Finale, dem Höhepunkt des Zynismus, der von einer Bachblüte repräsentiert wird. Sie ahnen es schon, die Weide, englisch Willow. Nach einem Fehlstart ins Leben, der zu einem Gemütszustand führen kann, wie er vom echten Springkraut angesprochen wird, und dem daraus resultierenden Kontrollzwang, den die Zinnie lindern kann, scheint beim Weidenzustand Hopfen und Malz verloren.
Der Onkel Dagobert unter den Bachblüten will haben und horten, haut eins ums andere Mal seine Mitmenschen übers Ohr, kann sich aber kaum über seine Erfolge freuen, sondern scheint es eher zu genießen, schlecht gelaunt und grantig zu sein. Er kennt es halt nicht anders. Es gibt ihm ein Wohlgefühl, die im Hof spielenden Kinder zusammenzufalten, weil sie schon wieder Lärm machen. Er gönnt seinem Nächsten die Luft zum Atmen nicht. Und Neuankömmlinge würde er am liebsten ins Mittelmeer zurückschubsen, genau wie der Fiesling den Klötzchenträger den Berg hinunter. Das ist ein chronischer Zustand, aus dem man sich nicht von heute auf morgen befreien kann. Das sollte man in der Funktion als Helfer berücksichtigen und nicht so schnell aufgeben. Und selbstverständlich sollte man sich nicht an der Karikatur, die ich soeben für Sie gezeichnet habe, orientieren. In Wirklichkeit sind Willow-Menschen einfach unglücklich und haben das Vertrauen in eine bessere Zukunft verloren. Sie haben eine kürzere Lunte als andere, regen sich schnell auf, weil das zu einem eingeschliffenen Reaktionsmuster geworden ist und sich einfach vertrauter anfühlt als etwa ein Lächeln. Denn Lächeln heißt, was will der von mir? Dies Muster ist aber nicht in Stein gemeißelt und selbst alte Leute können sich noch verändern, mit ein bisschen Hilfe wie der von der Weidenessenz. Oder dem Besuch dreier Geister, wie es Ebenezer Scrooge in Charles Dickens A Christmas Carol widerfährt. Sie zeigen ihm sein Kinder-Ich, sein gegenwärtiges Ich und was sich daraus in der Zukunft entwickeln wird, wenn er sich nicht ändert. Edward Bach schrieb, ihr leidet an euch selbst. Das ist gut, denn wenn man selbst die Ursache des Leids ist, dann kann man da auch etwas dran verändern. Warum nicht gleich damit anfangen, wo die Weihnachtszeit doch gerade vor der Türe steht? In diesem Sinne ist neben dem Stern von Bethlehem, Star of Bethlehem, die Weide sicher das Mittel, das die innere Tür zum genesenden Ich aufstoßen kann, das einen Neuanfang wagt.